Wo ist mein Ball? Wo ist mein Ball? Mein Hut? Wo ist mein Hut? Ball! Lola! All die anderen Teletubbies haben überall nach ihren Lieblingssachen gesucht. Wo ist mein Hut? Meine Balli! Weg! Wo ist mein Lola? Oh oh! Oh oh! So entschloss sich Tinky Winky, aus seiner Tasche wieder alles auszupacken. Wieder alles auspacken! Lola! Ball! Hut! Guck mal, da ist mein Hut! Mein Hut! Oh, da ist mein Hut! Das sieht man nicht Balli! Guck mal! Mein Lola! Mein Hut! Mein Ball, Lola! Mein Hut! Mein Lola! Nun hat jeder seine Lieblingssache zurückgegriffen. Oh! Oh oh! Was ist das für ein Geräusch? Da ist immer noch etwas in Tinky Winkys Tasche. Oh oh! Ja! Ham, ham, ham! Tubby Toast! Tubby Toast! Und Tinky Winky steckte sein Stückchen Tubby Toast zurück in die Tasche, um es für später aufzubewahren. Oh, nein, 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 nein Vielen Dank.